Heinz, wir haben ja vorhin eine Menge über dich erfahren. Ich weiß ja noch mehr. Mit 11 Jahren hast du deinen ersten Musikunterricht genommen, mit 22 Jahren deine ersten Kompositionen und Arrangements geschrieben. Wie sahst du eigentlich damals aus? Na so. Meine Damen und Herren, Alex Gietz Junior. Ein ebenso begabter Musikant wie der Papa. Sag mal, Heinz, wie ist das eigentlich? Was denkst du eigentlich, wenn du dich so verjüngt siehst? Tja, ja. Ja. Und Sie, Alex, was denken Sie? Uiuiuiuiui. Alex Gietz heißt natürlich mit richtigem Namen Alexander. Das ist eine Brücke für mich, für einen anderen Alexander, für Peter den Großen. Leider kann er nicht unter uns sein, aber er schickte ein Telegramm. Nicht nur ein dringendes, sondern ein singendes, klingendes, swingendes. Peter Alexander. Lieber Heinz, ich gratuliere dir. Ich gratuliere dir. Und zwar aus Kanada. Was kann man da wohl tun? Fragst du dich? Nun, ich pausiere dir und schick von hier dir die besten Wünsche. Und ja, ich erinnere mich an all die Filme, die wir zwei zusammen machten. Ein rundes Dutzend war's, schau Heinz, hier der Beweis. In einem fand ich mich sehr farblos beim Betrachten. Woran das lag? Ja, wir drehten in Schwarz-Weiß. Es sind zwar viele Mädchen da, doch leider nicht die eine, die ich meine. Poco, poco, pocola, ich wär ihr doch so gerne nah und geb ihr, wenn ich könnte, einen Kuss. Ich weiß was, ich weiß was, ich weiß was, dir fehlt ein Mann, der dir keine Märchen erzählt. Ich weiß, dass er dir genauso gefällt, wie du mir. Poco, poco, pocola, die Mädchen sind zum Lieben da. Und ich lieb sonst keine als die eine. Poco, poco, pocola, ich glaube, auch sie weiß es ja, dass sie nun bald die meine werden muss. Ich weiß, was mir fehlt. Bewegung! Ja, damals, da machten wir noch große Sprünge, weil die Produzenten keine machen konnten. Aber haben Sie gesehen, diese südamerikanischen Ärmelschoner? Praktisch, ne? Aber sonst, die Mädchen sind doch reizend. Was ist, meine Damen? Wollen wir es noch mal versuchen? Sie wissen doch, was mir fehlt. Ich weiß was, ich weiß was, ich weiß was, dir fehlt. Ein Mann, der dir keine Märchen erzählt. Ich weiß das, ich weiß das, ich weiß das, er dir genauso gefällt wie du mir. Poco, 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 la. Ich wollte gern mal ein Meerlied singen, wie der Freddy auf hoher See. Mein Wunsch war dir heilig, Heinz, drum schriebst du eilig eins, weit ab vom Seemannsklischee. Ein bisschen mehr, ein bisschen mehr könntest du mich schon lieben. Ein bisschen mehr. Das ist nicht schwer. Jetzt weiß ich, wieso das ein Meerlied war. Das ist nicht schwer. Das ist nicht schwer, wenn dein Herz du nur fragst. Ein bisschen mehr. Ein bisschen mehr. Ein bisschen mehr könntest du mich verwöhnen. Dann würde ich sehen. Dann würde ich sehen. Dann würde ich sehr, sehr glücklich sein. Zifra führte Regie und wie? Peter, nicht so schüchtern, umarmst du deine Hilde nie? Doch hab ich zu ihm gesagt, glaubst du etwa, ich sei scheu? Keineswegs, doch singen
tu ich nie dabei. Jeder hat seine Methode. Einmal hatte Erik Ode die Regie und könnte uns heute sehen. Freute sich bestimmt der Ode, denn die nächste Episode ist als Ode an den Ode zu verstehen. Wenn die Musik spielt, dann fühle ich das, was jeder fühlt. Wenn die Tumba klingt, dann spüre ich, dass sie Frohsinn bringt. Wenn der Schalk mich backt, dann sing ich ohne Scheu. Das ganze Haus ist schief, das ganze Haus ist schief, das ganze Haus ist schiefer grau bemalt. Das ganze Haus ist längst, das ganze Haus ist längst, das ganze Haus ist längst noch nicht bezahlt. Wenn ich Whisky nehm, dann werd ich immer unbequem. Nach dem 10. Glas, da mach ich meistens sehr viel Spaß. Wenn der Hausherr tobt, dann sag ich ohne Scheu: Das ganze Haus ist, ganze Haus ist, ganze Haus ist schiefergrau bemalt. Das ganze Haus ist, ganze Haus ist, ganze Haus ist längst noch nicht bezahlt. War nett. Die Matrosen wollen war Kuba und Kalypso neu. Und die Tropennacht, die hat den Boy verrückt gemacht. In der Hafenbar, da sang er ohne Scheu. Das ganze Haus ist schief, ist schief. Das ganze Haus ist schiefer grau bemalt. Ein Lied! Völlig schief das Haus. Und übrigens ist das ganze schiefer graue Haus noch nicht bezahlt. Na und jetzt, mir wird heute noch schlecht. Jetzt kommt jene albtraumhafte Szene mit den Löwen und die Löwen waren echt. Alle hopp! Das tu ich alles aus Liebe. Das tu ich alles nur aus Sehnsucht nach dir. Das tu ich alles aus Liebe. Das tu ich alles nur aus Angst, dass ich sonst dich verliere. Sind da nur zwei Lilliputaner? Mein Gott, die Weise. Ich weiß noch, sie hat immer gesagt, der Mann wird hier fressen. Der Mann muss hier fressen werden. Also ich sage Ihnen, das mit dem Löwen, das war wirklich eine Geschichte. Ich kann mich noch genau erinnern, Zifferl hat gesagt, Peter, keine Angst vor den Löwen. Zwischen dir und den Löwen ist immer eine Glasscheibe. Also auf diese Glasscheibe warte ich heute noch. Wenn ich mir's recht überlege, so war ich eigentlich sowas wie ein, singender Harry Peel. Das tu ich alles aus Liebe. Das tu ich alles nur aus Sehnsucht. Aus Sehnsucht nach dir. Das tu ich alles aus Liebe. Das tu ich alles nur aus Angst, dass ich sonst dich verliere. Tja, lieber Heinz, das war natürlich nur ein ganz kleiner Teil unserer gemeinsamen Filme. Aber ich habe mir sage und schreibe 30.000 Meter Film angesehen. Noch dazu die eigenen. Und warum tat ich das alles? Das tat ich alles.